Sometimes this crazy world gets carried away, but deep down I feel it's gonna all be okay. Can't say. Salut zusammen! Wenn ich etwas gelernt habe in den letzten 3,5 Jahren Bauer sein hier im Paradies in Triesta, ist es, dass man, wenn man Verantwortung hat und Verantwortung will nehmen und einen Hof will tragen, dann muss man, egal was für Wetter und egal was für Situation, muss man das machen, was nötig ist. Auch wenn man es nicht möchte. Und das Video, wo wir jetzt gerade zusammen am Schauen sind, wo ich jetzt am Erzählen bin und du am Schauen bin, das Video habe ich nie wollen machen. Und die Anfrage, die ich jetzt mache, habe ich erst recht nicht wollen machen. Aber ich muss das machen, um meine Verantwortung weiterzutragen. Wenn ich den Triester will retten, also sprich bei mir behalten und Verantwortung weitertragen, brauche ich deine Hilfe. Da Claudia und ich uns jetzt getrennt haben, muss ich schauen für mich, wie es weitergeht. Und momentan, ohne deine Hilfe, weiss ich nicht, wie es weiter soll gehen. Darum mache ich jetzt das Crowdfunding und ja, ich kann nur sagen, bitte, Betty, bitte, Betty, kannst du mir bitte helfen? Ich brauche dringend Geld, so schnell wie möglich. Das Crowdfunding läuft jetzt 30 Tage und ich bin für jeden Rappen bin ich dir dankbar. Weil mindestens 10.000 muss ich anbringen, zum Anwaltskosten zu zahlen, zum den Helikopter zu zahlen für den ganzen Winterfraß, für Tier und Heu und Stroh brauche ich unbedingt für den Winter und. Einfach der Alltag. Plus muss ich die laufenden Kosten, die ich nicht immer nach. Ich muss einfach Geld haben. Dringendst. Und darum mache ich jetzt das Video, das ich wirklich nicht will, weil ich kann mich auch nicht trennen. Und ja, es ist halt, wie es ist. Das Leben ist ja so und wir müssen es machen. Weil Jammern bringt gar nichts. Und ja, jetzt höre ich aber auf labern, weil ich muss weiterarbeiten. Danke vielmals. Schön gibt's dich und ja, einfach nur danke. Can't say where we're going or what's up ahead, but we can wonder about the future or just make it up instead. Here's something made up, it's powerful stuff, and it needs a fun word, so let's call it fluff.